Hallo! Und ja, das Let's Play geht weiter. Herr der Ringe, Aufstieg des Hexenkönigs. Der Fall Amon Suls war für Ja, die Dúnedain schauen ein wir das schwerer Video an. Schlag. Allerdings konnten einige mutige Krieger, angeführt von Arveleg selbst, aus der Festung fliehen und den Palantir nach Fornost bringen. Rasend vor Wut beauftragt der Hexenkönig den Hauptmann von Carn Dûm mit der Suche nach dem gestohlenen Palantir. Okay. Schnell! Sie sind dicht hinter uns! Wir müssen den Palantir in den Vorposten bringen! Wir bewachen die Straße, um euren Rückzug zu sichern, Herr. Also, die müssen wir wohl verfolgen. Oder? Sie kamen wohl hier entlang! Wir müssen sie einholen, bevor sie die Festung jenseits der Höhlen erreichen. Ihr König darf die Festung nicht lebend erreichen. Ich befehlige die Leibeigenen. Ich kann sie nicht alleine bekämpfen. Wen soll ich unserem Banner unterstellen? Ah, so Ich blöd. befehlige die Leibeigenen. Ist grad nicht gegangen. Wen soll ich unserem Banner unterstellen? Äxte zu schleudern? Ich führe unsere Wolfsreiter in die Schlacht. Ruhe, ihr Maden. Wir haben unsere Befehle. Vorwärts! Geht nicht herum! Vorwärts, So. ihr Faulpelze! Kämpft oder ihr lernt meine Keule kennen! Elende Kreaturen! Ich weiß, was ihr sucht, aber ihr werdet es nicht bekommen! Oh doch, das bekommen wir. Die Truppen werden angegriffen! Kehrt zu eurem Meister zurück und beichtet ihm euer Versagen! Nein! Hey, was soll denn? Oh, wo ist er jetzt? Da kommt ja unsere Armee schon. Ich spüre kein Leben an diesem Ort. Der Suchtrupp muss hier irgendwo sein. Wir werden hier lagern und die Gegend absuchen. Ah, der Palantir. Ich bin der Erste unter des Königs Mannen. Da, seht ihr das? Ein Stück von dem Palantir, wo wir in der vorherigen Mission haben wir ja die Festung, glaub ich, angegriffen, oder? Ja. Ja. Jo. Also, nächstes Ich Video. kann die Macht dieses Gegenstandes spüren. Wir müssen ihn zum Hexenkönig bringen. Oh nein. Jetzt haben wir noch Herr, Doppel hier ist da. laut Erwachen eines der Objekte gelandet. Was ist das? Nehmt es mit, wir bringen es zum Vorposten. Die Dunkelheit wartet. Ich bin der Erste unter des Königs Mannen. Die Schlacht hat begonnen! Die Schatten werden länger. Wir sind kampfbereit. Ist der Feind nah? So, morgen wir flüchten mal. Jetzt müssen wir alle die Stücke einsammeln. Schießt weiter! Keine Gnade! Noch schön aus. Der Feind ist zurückgekehrt! Da die da mal ein bisschen ab. Die Truppen werden angegriffen! Leider kann ich keine Zauberei brauchen. Warum, weiß ich auch nicht. Also einsetzen meine ich natürlich. Blut für den Hexenkönig auf die Schlacht! Aber meine Trolle schaffen es schon. Ich bin der Erste unter des Ah. Königs Mannen. Millionen marschiert! Da. Die Schatten. Wir haben unsere Fähigkeiten wieder. Ah, ich kann neue Zauber wählen. Ah nein, noch nicht. Das ist nicht. Auf in die Schlacht! Fürchtet die Eis! Ja, oh, Meister ist ein getroffen. Immer schön natürlich. Baut es stark! Ich befehlige die Und noch die Leibeigenen! Verstärkung. Eiskrone rufen. Zum Sieg! Wen soll ich unserem Banner unterstellen? Ich befehlige die Leibeigenen! Ich bin der Erste unter des Königs Mannen. Gehen wir mal den holen. Die Schlacht hat begonnen! Der ist Ihr grad macht, näher. was euch gesagt wird! Schneller, oder ihr lernt meine Keule kennen! Vorwärts! Fürchtet die Eisen. Wir haben eine neue Halle des Königs gebaut. Ruhe, ihr Magen! Ihr macht, was euch gesagt wird. Keine Widerrede, ihr Würmer! Der Feind greift unsere Truppen an! Vorwärts, ihr Faulpelze! Sie sind schwach und armselig! Ich bin der Erste unter des Königs Mann. Alles Wir Rückzug. ziehen in die Schlacht. Uff, den haben wir auch. Die sind langsam, die anderen. Dummköpfe. Macht euch bereit. Wir haben unsere Fähigkeiten wieder. Okay, für jedes Teil, das man zurückbekommt, bekommt man, wie es aussieht, so eine Fähigkeit. Eine Fähigkeit einfach wieder. So, Menschen aus Angmar. Auf in die Schlacht! schauen wir noch schnell die Dings an. Okay, sie Helden können sterben, so viel sie wollen. Krieg für alle Zeit. Hört mir zu, ihr Magen! Schneller, oder ihr lernt meine Keule kennen! Oh nein, ich habe Angriff. Warte auf Befehle! Auf in den Kampf, ihr Magen! Das Blutvergießen hat begonnen! So greifen die mich an. Der kann. Meine Klinge ist die Ewigkeit. Meine Klinge schneidet So. tief. Für den Hexenkönig. Jetzt haben wir noch einen Geist für uns. Ich muss fliehen. Ja, du musst fliegen. Die Truppen werden angegriffen! Fürchtet die Eisen! Zurück an die Arbeit. Machen noch ein bisschen mehr Mühlen. Es gibt Geld. Eisenkrone ruft. Die Schatten werden länger. Und ich würde sagen, ich gehe zum nächsten. Ruhe, ihr Magen! Nein, sie haben unsere Wolfsding dort. Vorwärts, ihr Faulpelze! Wir haben unsere Befehle! Vorwärts! Ich bin der Erste unter des Königs Aber Mann. egal. Wir sind hier fertig. Arno hat einen Splitter geborgen. Die Schlacht wartet! Spaß da, was will ich? Die Menschen brauchen uns! Okay, wer gehört denn für uns, der da? Mit einem einzigen Trupp holen Hört wir mir uns. zu, ihr Magen! Steht nicht herum! Wir haben unsere Befehle! Auf in die Schlacht! Ruhe, ihr Magen! Steht nicht herum! Schneller, oder ihr lernt meine Keule kennen! So, Ihr werdet im schnell Lager aufhören. gebraucht, ihr wertlosen Magen! Sie sollten das schaffen. Zurück zur Festung, ihr Würmer! Sie sollten schnell Wir sind auf feindliche Truppen gestoßen. Und die schaffen es auch noch zurück in die Scheissfestung. Wir haben unsere Befehle. Okay, sie dürfen nicht 4 splitten. Noch einen und wir haben wieder unsere ganze Kraft. Wir dienen der Eisenkrone. Für die Eisenkrone. Die Truppen werden angegriffen. Überrennt sie! Kassieren mal schön. Schliesslich das Speerträger. Die Kavallerie hat keine Chance gegen Speerträger. Das ist einfach so. Ich meine, schaut, es sterben ja nur von den Gegnern. Ein paar Bogenschützen, also Bogenschützen, Waldläufer natürlich, die sind so gut. Das Blutvergießen hat begonnen. An die Arbeit, oder ich werfe euch den Wölfen vor. Noch Baut eine es Mühle. stark. Fürchtet die Eisenkrone. Marschieren zum Sieg. Alle zurück ins Lager. Hört mir zu, ihr Magen. Tada! Die epische Musik. Ah, jetzt kann ich noch Zauber auswählen übrigens. Nicht verfügbar, ja toll. Es ist ja gar nicht verfügbar. Ich weiß nicht, ich tu's noch sparen. Die Halle des Königs ist größer denn je. Jetzt vielleicht später dann besser. Ist bereit. Arbeitet oder ihr werdet geknechtet. Dunkelstahlschmiede muss man auch noch bauen. Arbeitet für die Zum später die Festung zerstören. Ruhe, ihr Magen! Die Truppen werden angegriffen! Unsere Armee kann nicht wachsen! Ah, Kack. Wir haben jetzt viele Truppen wieder mal. Fürchtet die Eisen! Muss ich mich auch fragen, wieso kann ich keinen Trollkäfig machen? Das ist irgendwie ein bisschen blöd. Gut, mein Bogenschütze macht das schön. Alter, dazu. Ich hab schon gedacht. Sie sind unterwegs. Und flüchten. Weiter! Oh, aha, das ist... Ja, also, ich würde sagen, das war mal der erste Part gewesen. Und ich weiss keine Ahnung, wie viele Parts das noch gibt. Ja, kommt drauf an, wie gut dass wir uns da schlagen, aber wenn wir die da alle eingesammelt haben, sollte das eigentlich nicht allzu lang gehen. Ausser wenn wir dann noch die blöde Festung müssen zerstören von ihnen. Dann geht es wahrscheinlich noch ein bisschen länger. Also ja. Ich schätze, das gibt wahrscheinlich wieder so vielleicht 3, 4 Parts. Ja, also. Dann bis zum zweiten Teil. Tschüss.